Jawohl, es geht weiter bei der Gold Edition von Gothic 3. Und ich bin immer noch in Faring. Allerdings ohne Snapper. Der ist nämlich tot. Den haben die da draußen erschlungen. Und es ruckelt, natürlich. Tut's immer. Passt mal auf, Freunde. Was steht denn heute auf dem Plan? Meine Missionen. Die Hirsche. Die können mich gern haben. In die Burg von Faring können wir noch nicht rein, weil mir noch das Ding fehlt. Wo ist denn Faring? Da ist Faring. Mein Ruf, der ist bei 44 und ich brauch irgendwas mit 70. Wie schaut's denn eigentlich aus mit diesem Weizen, ha? Das hab ich noch nicht. Jetzt schau ich mal nach Montera. Ja, pass auf, Montera hab ich auf 9 gehabt. Schauen wir mal. Komm gleich wieder. Okay, grüßt euch. Jetzt bin ich vor Montera. Da war ja noch was, oder? Und zwar war da noch, Okara braucht mehr Männer. Da hat der gesagt, ich soll nach Männern schauen bei den Höfen. In der Umgebung von Okara und Montera. Und auf den Höfen. Trifft sich gut. Männer. Ja, die faulen Säcke mögen ja nichts tun. Hör bloß auf mit der Scheiße. Dank dir ist hier alles in Ordnung. Ja, Kumpel, Okara braucht mehr Männer. Hat er nicht Lust dazu? Egal sein. Du vielleicht? Wir sehen uns. Wir sehen uns. Klar, warum nicht? Lass dich nicht unterkriegen. Nie. Bin ja ein Bayer. Mach hier nicht noch mehr Ärger. Hör bloß auf mit der Scheiße. Geh jetzt besser. Ja, ja, ich geh ja schon. Scheiße, ich such Leit für Okara. Klar, warum nicht? Pass auf dich auf. Die sind alle faul, gell? Keiner mag was tun. Mach hier nicht noch mehr Ärger. Ihr faulen Schweine. Wer ist denn da drin? Gar keiner. Ja, seh schon. Als wenn das so einfach wäre. Seit Montera befreit ist, gell, sind grad noch faul. Jetzt flitzen wir da mit zum Weizenhof. Was denn das? Ach so, nix. Ich gemeint, da steht einer. Und da hab ich noch grad übersehen, schön. Darf das wahr sein? Kronstöckel. Frau Kronstöckel. Und die steht da lose umeinander. Haben wir noch einen Pilz, schön. Morgentau. Kein Schwanz braucht Morgentau. Aber ich hab das Zeug zum Saufen dann dabei. Pass mal auf. Freunde, habt ihr Bock, nach Okara zu gehen? Du vielleicht? Richtig, aber trotzdem geht das so nicht weiter. Bis später. Keine Sorge, die Rebellin. Ich will keinen Ärger haben. Du kriegst doch keinen Ärger. Wir haben dir viel zu verdanken. Einige Dinge werden sich niemals ändern. Kein Schwein, gell? Wir sehen uns. Der Alchemist, schau mal her. Zeig mir deine Ware. Was hat denn er? Heiltränke, her damit. Feuerpfeile, brauch ich ja. Und Fläschchen. Immer gerne gesehen. Und er hätt Rezepte, gell? Was für welche? Ausdauertrank. Ein Heiltrank aus Heilpflanzen. Und das ist ein Heiltrank aus Heilwurzeln. Der Unterschied. Heiltrank aus Waldbeeren. Schau dir das an. Aus Sonnenkraut. Für 1000. Her damit. Vielleicht ist er nützlich. Trank der Stärke. Brauch ich so einen? Rezept Feuerpfeil. Ja, soll ich das mitnehmen, ha? Feuerpfeile. Das kann ich schon, gell? Ich werd leider keine Männer mehr finden. Jo, Kara. Tut mir leid, Freunde. Trotzdem geht das so nicht weiter. Und ich such noch immer dieses verdammte Weizen. Wo haben die den Stoff versteckt? Ich hab keine Ahnung. Da hab ich mal en Tipp gekriegt, da hat's geheißen, die sollen irgendwo in der Nähe sei, die Weizensäcke. Aber was ich find, sind Wildschweine schön. Wildschweine find ich schon. Oh Gott, da ruckelt's bei der Wildsau. Moment. Komm her, du Viech. Hab ich schon gerochen, schön. Die blöde Sau. Okay, niedergestreckt. Da dei Fleisch her. Was? Reiß di vielleicht zusammen, gell? Dann gibt's Nachschlag. In der Gegend war ich schon, gell? Da hab ich schon geplündert. Hab die ganzen Kräuter eingesammelt. Gibt's da mal was, ha? Geh mit Dorfe. Ich glaub nicht, dass ich da raufkomm. Scheiße. Was liegt denn da rum? Ein Snapper. Schön. Ein verrotteter Snapper. Der hat doch keinen raufgekommen. Das ist möglich. Krötenwurz, natürlich. Und Waldbeeren. Brauch ich für meinen Heiltrank. Ja, ich seh schon, ich komm da nicht rauf. Und diese Weizensäcke find ich auch nicht. Wobei schon, komm ich da rauf? Wahrscheinlich nicht, ich komm nirgendwo da rauf. Schau einmal. Was ist denn das? Ein Warg. Ja, pass mal auf. Was steht denn sonst noch? Weizen find ich nicht. Wie wär's denn mit dem Helm des Paladins? Dafür müssen wir allerdings nach Geldern. Und Geldern is da herum. Vielleicht gehen wir da um, ha? Da kommen wir dann wohl oder übel an Trellis vorbei. Das machen wir, ha? Gehen wir nach Geldern. Und da könnt ich mir doch diesen Warg, könnt ich mir zähmen, ha? Hat das nix. Ja, pass auf. Ich hab noch Tiere rufen. Ich brauch Tiere zähmen. Wo hab ich noch, ha? Schaut mir. Sag das, Warg unter Kontrolle. Geh mit. Gehen wir gemeinsam. Dann fühl ich mich nicht so einsam. Kommst du schon, oder? Genau. Sag das, hab ich wieder einen Begleiter. Ein neues Pokémon. Ja, pass mal auf. Nach Geldern müssen die diesen Weg weiterlaufen. Ja gut, erstmal kommen wir an Trellis vorbei. Gehen wir. Zudem brauch ich sowieso Erfahrungspunkte, gell? Weil Felle kann ich auch nicht abziehen, das muss ich noch lernen. Und dafür muss ich erstmal lautloser Jäger werden. Was bin ich eigentlich jetzt? Jetzt bin ich ein Wildjäger. Oh Gott, brauch ich noch drei Dinger schon. Was hat er denn, ha? Verschnupft. Geh mit. Bissel Bewegung schadet nie. Ich glaub allerdings, das wird eine lange Reise, ha? Nach Trellis. Beziehungsweise nach Geldern. Aber wir haben ja zum Glück die dramatische Musik im Genick, die uns die Ohren volldudelt. Jetzt hol nit lang. Der Ernst des Lebens kommt schon noch. Und die Küh hab ich aa nit gefunden, gell? Wart, eine Sau schee. Na gut, loss die liegen. Sonst mach ich mich grad wieder unbeliebt. Nit zum ersten Mal. Ja, passen. Nit, dass da ein Ding abschießt, gell? Ein Predator. Man weiß ja nie. Vielleicht hat er sich verlaufen. Kannst du noch, oder was? Kannst du nimmer. Schau dir diesen Deppen an. Reiß dich vielleicht zusammen, gell? Wir sind noch nit in Trellis. Und da ist scheinbar keiner mehr, ha? Wart mal auf. Kurze Verschnaufpause. Oh, er hat Hunger. Mein Fleisch. Reiß dich bloß zusammen, gell? Und wahrscheinlich geht da noch Trellis. Oh Gott! Greif an! Die Wildsau beißt mich. Jawohl, liegt das. Hat er Hunger? Was heißt denn da, lauf zurück? Bleib bloß da. Her mit der Weckert. Liegt das. Braucht es. Da heißt's jetzt Montera. Ja, ist ja gut. Aber der Weg führt nach Trellis. Alter, schaut ja übel aus. Es ruckelt. Es ist immer meine Framerate, gell? Im Moment bei 60. Ein Scavenger. Den pack ich lorz. Jetzt halt dei Maul. Kopfschuss. Okay, was haben wir denn noch? Pass auf, Überblick. Da geht's runter, ja? Gibt's denn da unten? Da ist eine Pflanze. Geh mal mit. Ich schau mit runter. Goblinbeeren. Sag mal, kannst du nicht warten, ha? Erst ich. Heilpflanze. Und es ruckelt vor lauter Bäume. Wo bin ich jetzt? Oh, ein Snapper, geh weg. Der bringt uns um. Triff ich den, ha? Da am Baum durch. Jawohl. Angriff. Greif an. Warte mal. Lass dich bloß nicht umbringen. Jawohl, liegt das. Ja gut, der holt schon was aus. Was ist denn das? Schau dir das an. Trellis, 8, das ist der richtige Weg. Ja, was hast du denn immer? Da ein Schreiter. Ein Snapper hält wenigstens sein Maul. Also Hütten. Jetzt ist die Frage, da oben war doch eine Abzweigung, oder? Kann das sein? Schau hier. Da ist eine Abzweigung. Wo führt denn die hin? Ach, die führt hinten rundum schön. Soll ich mich umschauen? Tu mich speichern. Ja, ihr seht schon, heut gehen wir ein bisschen durch die Gegend. Das geht schon mal. Wir haben ja keine Eile. Ach so, Moment, da waren wir schon schön. Da hinten war doch das Baumvolk. Nein, nicht das Baumvolk. Oder die Waldläufer. Und ich war mal wieder geschlampert, schön. Da steht eine Flammbeere rum. Halt die Schnauze. Und da liegt Harnischkraut. Gottes Willen. Das ist doch wichtig. Da liegt aa noch was schön. Da war ich ziemlich faul, ha? Oder blind. Wildschwein? Was? Schön. Denk mal, da is irgendwo das. Sind die Waldläufer. Da is schon mal. Greif an! Er kommt. Gut. Ich hätt schwören können, da waren irgendwo die Waldläufer. Okay, Morgentau. Kann denn dieser Warg nicht meine Kräuter suchen, ha? Da war noch was. Waldbeeren. Ich tu mir den Bogen außer. Dann seh ich immer gleich die Feinde, seht das? Ja, ja, da. Jawohl. Seht das? Ein braver Köter. Doch schön. Das waren doch die Waldläufer. Hab mich doch nicht getäuscht. Ja, haben denn diese Deppen noch eine Aufgabe gehabt, ha? Moment. Kurze Pause. Neun Stück, sind neun Stück. Jetzt hab ich mittlerweile 157 Fleischstücke. Wer ist das? Arakos. Und der kann mich unterrichten. Zudem kann ich jetzt Ding, gell? Taschendiebstahl. Hab ich in der letzten Aufnahme noch gelernt. Das ist der Druide. Der Porgan. Ich will den Weg der Natur beschreiten. Warum? Das ist wichtig. Das höchste Wissen der Druiden. Warum? Brauch ich das?